Ein herzliches Willkommen zurück hier bei mir auf dem Kanal. Ich freue mich, dass ihr mit dabei seid. Und mein Meister ist fast geschafft, mein Kfz-Meister. Jo. Deswegen konnte ich auch jetzt in letzter Zeit nicht filmen oder irgendwas. Und ja, dies, das gibt. 1, 2 und 3 habe ich jetzt hinter mir. Ich warte jetzt nur noch auf die Ergebnisse. Meinen fachpraktischen Teil habe ich jetzt schon. Da weiß ich schon, dass ich bestanden habe. Und ja, und zwar haben wir heute hier bei dem Skoda Citigo, haben wir, wenn er kalt ist, also gerade gestartet und das erste Mal bremsen, dann quietscht er extrem hinten rechts. Und wir werden jetzt erstmal die Bremse aufmachen. Wir legen auf jeden Fall schon mal los. Hier haben wir jetzt einen 30er Torx, den müssen wir erstmal abmachen. Soll die Bremstrommel eigentlich ohne Probleme runterkommen. Ich hole mal einen kleinen Gummihammer. Ja, das war's schon. Hier ist halt ein bisschen Bremsstaub drin. Und mal gucken, irgendwo ist hier mit Sicherheit ein kleiner Grat dran, warum da rechts quietscht. Weil Belag ist noch in Ordnung. Wenn es hier nämlich rausläuft, hier oder hier, sollte da oder da Bremsflüssigkeit rauskommen, muss der erneuert werden. Hier sieht aber erstmal so nichts danach aus. Das heißt, wir schleifen den einfach ab, machen die Bremsbeläge jetzt sauber und die Trommel sauber. Nehmen wir Schleifpapier. So, jetzt lassen wir das noch trocknen. Ich könnte jetzt auch mit der Luft reingehen und das Trockenblasen mache ich aber nicht, will ich nicht. In der Zeit fangen wir schon mal die andere Seite an. Wenn ihr das abschleift, müsst ihr halt auch aufpassen, dass diese Nietlöcher auch alle wieder frei von Bremsenstaub sind. Weil da lagert sich ja dann der Bremsenstaub ab, wenn ihr bremst zum Beispiel in dem Moment. Wenn das hier drüber zieht, dann rutscht das hier rein und im Laufe der Zeit verfliegt das wieder. Das heißt, immer gucken, dass sie sauber sind. Jetzt gehen wir rüber, wieder, bauen das zusammen und dann lassen wir das jetzt hier in der Zeit abtropfen. Wieder zurückgebaut. Das heißt, wir haben zum Schluss die Bremstrommel gemacht. Die machen wir zuerst drauf. Da kommt jetzt wieder diese Sicherungsschraube rein. Nur, dass es nicht runterrutscht. Auch wenn man mal die Räder wechselt, dass das da bleibt, wo es ist. Also als Fixierung. Nicht übermäßig anknallen, die kriegen 8 Newtonmeter. Woher ich das weiß? A, mache ich es ja regelmäßig, jeden Tag, wenn man so sieht. B, kann ich euch dann noch was einblenden oder zeigen auf der Kamera. Oder kann ich euch noch was zeigen, dass ich die Formblätter mir auch schon angeguckt habe, was der Hersteller vorschreibt, mit wie viel, wo, was und sowas. Naja, zwecks Anzugsdrehmoment oder ähnliches. Die Räder werden dann mit 110 angezogen, Bremstrommel drauf, Sicherungsmutter, Schraube. Bei sowas stelle ich immer als Sicherung immer die Böcke mit runter. Nicht ganz runterlassen. Ihr seht das zum Beispiel, habe ich mir ausgedruckt, Skoda Citigo. Das ist jetzt Einstelldaten, wenn man Achsvermessung zum Beispiel macht. Und dann suchen wir jetzt einfach mal hier. Hier haben wir jetzt zum Beispiel Räder und Bereifung. Schrauben 110 Newtonmeter. Dichtfläche muss glatt sein. Zentrierring ist damit drin. Dadurch, dass es Originalfelgen sind, ist das meist so. Und hier haben wir jetzt zum Beispiel die Anzugsdrehmomente oder Einstelldaten für zum Beispiel die Schraube, wenn wir die rausgemacht hätten, für den Grundträger. Wenn wir jetzt zum Beispiel die Grundplatte gewechselt hätten, steht halt hier eine 30 Newtonmeter plus 90 Grad. Hier 8 Newtonmeter, das war die kleine Schraube, die wir hier an der Bremstrommel dran gemacht haben. Und so setzt sich das alles zusammen. Man merkt, dass ich habe noch nicht ganz unten. Ich kann es durchdrehen. Und das ist gut so.
Weil wenn ich den ganz runter lasse, müsst ihr euch so vorstellen, ich lasse ihn jetzt ganz runter, das ist jetzt mein Reifen, ich lasse den runter und der drückt sich dann hier weg. Das heißt, der drückt sich so weg, das heißt, das würde nicht mehr ganz anliegen. Leicht aufsetzen lassen, so wie ihr es gerade eben gesehen habt und dann nachziehen. Am besten ist es wirklich Handbremse anziehen, hochlassen oder oben lassen, dementsprechend Handbremse angezogen, macht das dran, fest und im ausgehobenen Zustand. Und somit könnt ihr euch sicher sein, dass das, die Grundplatte sich nicht, oder die Felge sich nicht wegdrückt. Jetzt machen wir noch eine Probefahrt. Das war jetzt eine sehr kurze Aktion. Wenn es euch dennoch gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen freuen, einen Kommentar natürlich auch. Schöne Weihnachtszeit euch, guten Rutsch und wir werden uns dann beim nächsten Video auf jeden Fall wiedersehen. Wann es jetzt wird, weiß ich noch nicht. Ich möchte gerne jetzt mehr Videos machen, weil es die Zeit jetzt hergibt, weil jetzt bin ich erstmal mit meinem Meister soweit fertig. Das geht dann irgendwann im Januar irgendwann wieder los. No. Ja, ihr Lieben, ich würde sagen, tschüssi, macht's gut, bis zum nächsten Mal.